صلی علی امامنا صلی علی. अज़ान किसने देनी? अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर. अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह. अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह. अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह. अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह. हय्य अलस्सलाह. हय्य अलस्सलाह. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. वो लोगों O ihr, die glaubt, folget nicht den Schritten des Satans, und jener, der die Schritte des Satans befolgt, dann ist er ein solcher, der gebietet, Schamlosigkeit und Böses. Und wenn Gottes Segen nicht wäre, hättet ihr nicht rein werden können, aber Allah ist jener, der reinigt jene, die er will. Allah Ta'ala hat in diesem Vers und auch in anderen Versen die Menschen und den Gläubigen beauftragt, sich vor dem Satan zu schützen und ihn nicht zu befolgen. Und hat ihnen das nahegelegt. Und dieses Gebot gilt aus dem Grund, dass Satan ungehorsam gegenüber Gott ist. Satan befolgt die Gebote Gottes nicht, sondern agiert dagegen. Er rebelliert dagegen. Und natürlich, jener, der Gott gegenüber ungehorsam ist und seine Gebote nicht befolgt, lehrt auch jenen, die ihm befolgen, dasselbe, was er selbst tut. Und das Resultat dessen ist, dass Satan selbst in die Hölle fällt, aber auch jene in die Hölle führt, die ihn befolgen. Allah hat hier ganz klar und deutlich gesagt und zu Satan gesprochen, dass ich die Hölle mit jenen füllen werde, die dir folgen werden. Ihr Ziel wird dann die Hölle sein. Nachdem Allah all das eröffnet hat, sagt Allah dann: Verstehen die Menschen dennoch nicht, dass Satan dein Feind ist oder euer Feind ist? Also schützt euch vor diesem Feind. Es gibt auf der einen Seite solche, die um der Religion überhaupt keine Sorgen machen und sie wissen auch nicht, was die Hölle ist und was das Paradies ist. Sie haben auch keinen Glauben an Allah und glauben auch nicht an seine Existenz und sie wollen die Religion und ihre Gebote nicht verstehen. Und hier in diesen Ländern gibt es Menschen, die auch etwas über den Islam lesen, dann beschränkt es sich nur auf Informationen. Und sie tun dies nur, um später sagen zu können, dass sie auch etwas über den Islam wissen. Aber ihr Wissen beruht ist nur oberflächlich. Und dann gibt es solche, die auch den Koran lesen, um ihn kritisieren zu können und informieren sich darüber. Aber diese Lehre, die mit Schönheit gefüllt ist,
ziehen sie keine Lektionen für sich, keine Lehre für sich. Und sie können sich auch nicht aus dem Gefängnis Satans befreien. Und sie sind auch nicht auf der Suche nach Gott. Und sie haben auch nicht den Eifer, Gott zu finden. Das sind solche, die sowieso dem Satan folgen. Aber dann gibt es auch solche auf der anderen Seite, die beanspruchen, gläubig zu sein, die sich Gläubige nennen, aber dennoch Satan folgen oder unbewusst manchmal dessen durch ihre Handlungen oder nicht den kompletten Eifer zeigen, in Gottes Schoß zu gelangen, folgen sie Satan. Oder sie haben diese Schritte, die dahin führen könnten. Deshalb macht Allah die Gläubigen aufmerksam und spricht zu ihnen, dass sie nicht dem Satan folgen sollen. Das ist eine Lehre für die Gläubigen, eine Ansprache an die Gläubigen. Denket nicht, ihr habt jetzt geglaubt und ihr habt jetzt den Islam angenommen und deshalb würdet ihr könntet ihr sorglos sein. Und deshalb seid ihr befreit von der Befolgung Satans. Nein. Allah Ta'ala sagt, nein, auch jetzt wird der Satan euch in Gefahr bringen können. Auch der Gläubige kann sich in den Fesseln Satans sich verfangen, so wie einer, der nicht gläubig ist. Deshalb ist es die Pflicht eines jeden Gläubigen, sich vor Satan zu schützen und vor seinen Angriffen sich zu schützen und deshalb immer an Gott zu denken. Von Beginn an hat Satan sich zum Auftrag gemacht und die Erlaubnis von Allah erhalten, mit dem Anspruch, dass ich die Menschen zu meinen Befolgern machen werde und sie von Frömmigkeit und guten Taten sie abbringen werde. Und ich werde in der Lage sein, dass sie mich befolgen. Und Satan hatte den Anspruch erhoben, dass die Mehrheit der Menschen mich befolgen wird. Und das alles können wir heute in der Welt beobachten. Das geht sogar so weit, dass solche, die auch den Anspruch erheben, Gläubige zu sein, Satan befolgen, obwohl Allah diese Warnung entsandt hatte. Zum Beispiel heißt es im Heiligen Koran: وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ Jahannam. Derjenige, der einen Gläubigen absichtlich tötet, dessen Lohn ist die Hölle. Heute zum Beispiel, all das, was die Muslime in der muslimischen Welt tun, was ist dies? Sie töten, ermorden sich gegenseitig und sie folgen Satan. Und auch insgesamt grundlos Menschen zu töten, die von Extremisten in verschiedenen Angriffen zu sehen ist. All das sind satanische Taten und sie werden zur Hölle führen. Obwohl sie Satan folgen und behaupten, sie würden dadurch ins Paradies landen. Satan ist es, der sagt, tu dies und du wirst ins Paradies gehen. Und Allah sagt, tust du das, wirst du nicht ins Paradies gelangen, sondern in die Hölle. Denn du wirst Satan folgen. Allah Ta'ala hat die Gläubige angesprochen und gesagt, schaut immer auf euch und in euch und schaut nicht, dass ihr die Schritte Satans befolgt.
gibt Kleinigkeiten, die man ablehnt und folgt damit Satans Schritten. Oder seid ihr solche sogar, die große Sünden begehen und dadurch Satan folgen? Es ist auch möglich, dass nicht nur die Extremisten und Mörder solche sind, die Satan folgen. Das Beispiel, das ich eben geliefert habe, sondern Menschen, wenn der Mensch auch ein kleines Gebot Allahs vernachlässigt, begibt er sich auf dem Weg zu Satan. Also muss man sehr vorsichtig sein. Um wahrer Gläubiger zu sein und zu werden, ist sehr große Vorsicht gefragt. Wenn Satan angreift und die Menschen anzulocken versucht, dann ist es nicht ein Weg, dann ist es nicht einfach, das zu erkennen. Oder wenn Satan die Menschen anlocken will und sie zu bösen Taten verleitet, Allahs Gebote verletzen möchte, dann sagt er es nicht offen und klar und kündigt nicht an, dass du böse Taten tun sollst oder Gott vernachlässigen sollst oder seine Gebote vernachlässigen sollst, sondern er bewegt die Menschen über fromme Taten hin zu bösen Taten. Auch als Satan Herrn Hazrat Adam a.s. Zu einer bösen Tat verleitet und von Gott wegführen wollte, dann hat er das in der List einer guten Tat getan. Und das ist der Weg, wie auch dieser Vers zeigt, wie sich die böse Tat verbreitet und wie sie sich verbreitend ein ganzes Gebiet einsammelt und beherbergt. Auf einem Schritt folgt der nächste Schritt. Und wenn der Mensch diese Schritte begeht, dann verbreitet er böse Taten. Zu Beginn scheint eine böse Tat sehr klein und sehr mickrig und der Mensch denkt, diese eine kleine böse Tat wird weder mir noch der Gesellschaft eine Wirkung auf mich noch auf die Gesellschaft haben. Aber wenn sich diese böse Tat sich verbreitet und wenn eine große Anzahl dieselbe schlechte böse Tat ausübt oder eine große Anzahl sie vernachlässigt oder die Gesellschaft oder aus Angst vor der Gesellschaft oder aus Minderwertigkeitsgefühl es nicht als böse bezeichnen wollen und stumm bleiben, still bleiben und nicht dagegen handeln manchmal. Das gibt es in dieser Gesellschaft. Und es werden Dinge im Namen der Freiheit getan zum Beispiel. Und auch die Regierungen sind gezwungen, sie anzunehmen. Aber sie sind dennoch böse Taten. Dann gibt es in dieser Gesellschaft zum Beispiel eine kleine, scheinbar eine kleine, in ihren Augen eine kleine böse Tat, dass die Schamlosigkeit, nicht die Verschleierung, und sie denken, dass die Verschleierung eine ungerecht gegenüber der Frau ist. Und man spricht in der Gesellschaft sehr offen gegen die Verschleierung der Frau. In ihren Augen ist es keine böse Tat. Deshalb sind sie der Meinung, dass die Scharia darüber hätte keinen Anlass gehabt, ein Gebot auszusprechen. Manche Mädchen aus Minderwertigkeitsgefühl und mit dem Gedanken, dass ihre Freunde das nicht mögen werden, oder in der Schule oder in den Universitäten sind manchmal Studenten oder auch Lehrer lachen manche Studenten oder Schülerinnen oder Lehrer
die Verschleierung aus und deshalb empfinden sie eine Abneigung dazu. Und Satan verlockt sie, indem er das Gefühl gibt, du möchtest ja nicht deine Schamlosigkeit zur Schau stellen und du wirst ja nicht schamlos dazu, du machst ja all die anderen Taten gemäß den Lehren des Islam. Und diese Verschleierung wird nicht dich zu irgendwelchen bösen Taten verleiten. Aber das Mädchen oder die Frau ist in diesem Augenblick nicht dessen bewusst, dass das im heiligen Koran steht und dass die Schamhaftigkeit der Frau ihre schamhafte Kleidung ist, dass ihre Heiligkeit der Frau darin liegt, sich davon abzuhalten, mit Männern frei sich zu treffen. Auch hier gibt es in der Gesellschaft Ahmadi Mädchen und Frauen, die Antworten geben, wenn die Gesellschaft sie kritisiert. Sie antworten, ihr zwingt uns dazu, uns von der Freiheit zu entrauben, indem ihr uns vorschreibt, was wir anziehen sollen und was nicht. Wir sind davon überzeugt, dass wir uns verschleiern. Aber dann gibt es auch solche, die, obwohl sie Ahmadis sind, und sagen, dass man in dieser Gesellschaft nicht sich verschleiern kann und kein Kopftuch tragen kann und wir schämen uns dafür. Und auch die Eltern sollten diese Dinge in den Mädchen einnisten von Beginn an, dass ihr euch dafür schämen solltet, wenn ihr das Gebot Gottes nicht befolgt. Auch Jungs, auch Jungen und Knaben haben manchmal böse Handlungen, böse Gewohnheiten wegen der schlechten Gesellschaft. Und manche böse Gewohnheiten entwickeln sich dann weiter wegen schlechter Gesellschaft. Um sich vor Satan zu schützen, muss im Hause schon eine solche Wege, solcher Leitfaden entworfen sein, solche Wege sollten zu Hause schon etabliert werden, dass nicht nur man sich vor Schar Satan schützt, sondern auch sich schützen kann und dagegen argumentieren kann und antworten kann. Man sollte Satans heimliche Liebe nicht als Liebe sehen. Und jeder Mensch sollte versuchen, jeder Ahmadi sollte versuchen, diesen Schutz bei Allah zu finden vor Satan. Und Allah ist der größte Schutzbietende vor Satan. Um von dieser schlechten und bösen und verderblichen Zeit sich zu schützen, sollte man durch Gebete, durch Istighfar, durch Bitte um Vergebung Gottes Schutz suchen, denn das ist der einzige Weg, um Gottes Schutz zu finden. Kein einziger Mensch geht absichtlich zu einer bösen Tat. Das ist gegen die Natur des Menschen, dass man etwas weiß, sich einer Sache bewusst ist, dass sie schädlich ist und trotzdem sich dahin begibt und trotzdem eine Sache ausübt. Ein wahrer Gläubiger, für einen wahren Gläubigen hat Allah bereits Gut und Böse offengelegt. Allahs hat gemäß der Lehre Allahs muss man Böses und Gutes sehen und sich und vor den bösen Sachen sich schützen und für die guten Taten und gute Taten üben. Das ist, was der Gläubige tun soll. Der Satan weiß,
dass solange der Mensch im Schutze Allahs ist, kann er ihm keinen Schaden zufügen. Deshalb versucht Satan, den Menschen aus dieser Schutzzone herauszulocken, und dann weiß er, dass er den Menschen ihn in seiner Gefolgschaft nehmen kann. Und natürlich, um den Menschen aus Allahs Schutz zu locken, weiß Satan, dass er ihn nur mit List auf gute Taten ihn dahin bewegen kann. Das ist der einzige Weg, den Gläubigen aus dem Schutzgebiet Allahs herauszusuchen. Manchmal erfolgt dies über Menschenrechte, über Mitleid, über die Hilfe anderer Menschen. Und so kommt man dazu in Kontakt mit Frauen zum Beispiel, als Mann, oder in Kontakt zum Mann als Frau. Deshalb sagte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, dass man nicht sich in die Häuser solcher begeben sollte, in denen nur Frauen sind und der Ehemann nicht zu Hause ist. Und er erklärte dies mit dem Argument, dass Satan in den Adern des Menschen mit dem Blut fließt. In demselben Gebot sagte der heilige Prophet, Friede und Segen Allah seien auf ihm, auch ein Prinzip, dass der Mehrem, also Mann und Frau, die heiraten könnten, nie an einem Orte alleine in Zweisamkeit sein sollten, weil dann Satan eine Möglichkeit bekommt, einen Weg bekommt. Und in dieser Gesellschaft sollten Ahmadis unbedingt sich Vorsicht walten lassen, wo im Namen der Freiheit Mann und Frau, Mädchen und Junge sich treffen können in Zweisamkeit und dies nicht als etwas Böses angesehen wird. Dann sind es nicht nur die unklugen Mädchen und Jungen, die Böses verbreiten, sondern auch verheiratete Menschen gibt es, die freiheitlich sich treffen, also Mann und Frau, fremde Männer und Frauen sich freiheitlich treffen, auch nach der Ehe. Und da hat Allah uns den Segen gegeben, dass wir den verheißenen Messias annehmen konnten. Ist jedes Gebot des Islam und jede Weisheit und jede Philosophie der Gebote hat uns der verheißene Messias a.s. gelehrt, um die Gebote des heiligen Propheten und Allahs zu befolgen. Und haben wir zu befolgen, ohne danach nach Weisheiten zu suchen. Es gibt böse Dinge, zum Beispiel Fernsehen und Internet und ähnliches. Wenn man die Häuser mal überprüfen würde, gibt es sowohl Ältere als auch Kinder, die das Fajr-Gebet nicht pünktlich verrichten, weil sie bis spät hin in die Nacht in Fernsehen ferngesehen haben oder im Internet gesurft haben und aus diesem Grund morgens nicht aufstehen konnten. Es gibt auch, die Menschen haben nicht einmal die Aufmerksamkeit auf das Gebet morgens. Und dann gibt es weitere Dinge, die derart sind, dass es nicht bloß ein- oder zweimal zu der Vernachlässigung der Gebete führen, sondern das wird zur Gewohnheit, und dann wird es die Gewohnheit, dass sie nachts lang im Internet sitzen oder Fernsehsendungen schauen und dann nicht zum Namaz aufstehen können. Manche gibt es sogar, die dem Gebet morgens gar keine Aufmerksamkeit und gar keine Wichtigkeit schenken. Namaz, das etwas ganz Grundlegendes ist, dessen Verrichtung in jedem Zustand wichtig ist, auch wenn Krieg und Krankheit herrscht.
Auch wenn man dann sitzend das Gebet verrichten muss oder liegend das Gebet verrichten muss oder im Kriegs- oder Reisezustand es verkürzt, dennoch muss man das Gebet verrichten. Und im normalen Zustand ist der Mann dazu verpflichtet, das Gebet Ba Jamaat, also in Gemeinschaft zu verrichten, und auch die Frau ist verpflichtet dazu, die Gebete zu verrichten. Aber der Satan kann allein durch durch weltliches Vergnügen davon ableiten und den Menschen wegbewegen vom Gebet. Und Internet ist ohnehin eine derartige Sache, wo es Applikationen gibt und Programme gibt und über Phones und über iPads und so weiter, wo man sich immer tiefer sich verfangen kann. Man kann schaut man gute Sachen sich an, das ist die Attraktion, die List Satans, und dann kommt man hin zu bösen Programmen. Viele Häuser sind deshalb böse, viele Häuser sind deshalb ungeschützt und in einem unruhigen Zustand, dass dass die Männer nachts schlechte Programme sich anschauen, die Rechte der Frau nicht erfüllen, die Kinder vernachlässigen, und dann sind es auch die Kinder, die dieselben Gewohnheiten annehmen. Und dann schauen sie dasselbe. Ein Ahmadi-Haus muss versuchen, sich vor diesen Krankheiten zu schützen. Der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, wie besorgt der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, war, um die Gläubigen vor den Angriffen Satans zu schützen, wie er Gebete lehrte und welche allumfänglichen Gebete der heilige Prophet den Gefährten lehrte. Dazu sagt ein Gefährte, der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, lehrte uns das Gebet: O Allah, gieße Liebe in unseren Herzen ein, reformiere uns und führe uns auf die Wege des Friedens und erlöse uns vor der Dunkelheit, vor der Finsternis und bringe uns zu Licht, führe uns zu Licht und schütze uns vor den Bösen des Sichtbaren und des Unsichtbaren, und in unserem Herzen und in unseren Augen und Ohren und in unseren Frauen und Kinder lege Segnungen darin. Und du bist es, der die Reue annimmt und vergibt. Und mache uns zu solchen, die dankbar sind und die deiner Segnungen oft besprechen. Und o Allah, vervollkommne deine Segnungen und deine Preise für uns. Das ist ein Gebet, das den Menschen sowohl vor den weltlichen falschen Vergnügen schützt und auch von anderen absurden Dingen und auch von Satans Angriffen schützt. Auch heute kann man im Namen der Freizeit in der Welt, sieht man, dass schlechte Sachen getan werden, böse Dinge getan werden, und über die Ohren und für die Ohren und für die Augen, wenn der Mensch für die Ohren und für die Augen Segnung wünscht und von Finsternis zu Licht geführt werden will und dafür betet, und wenn er dafür betet, dass er die Rechte der Frauen erfüllt, wenn er dafür betet, dass die Kinder zum Augentrost werden mögen, dann wird er sich auch von Schamlosigkeit schützen und seine Aufmerksamkeit wird nicht gen Schamlosigkeit sein. Und durch diese Gebete wird dann der Mensch zum Mittel für das ganze Haus, für die ganze Gesellschaft, zum Tugend. Die Medien haben uns sehr verengt und vereinigt, und
leider haben sie uns vereinigt und vereint und enger gemacht, nicht in der Befolgung der Tugenden, sondern in der Befolgung Satans. Und ein Ahmadi muss indes in diesem Zustand noch mehr als früher besorgt sein um seinen Zustand. Allah Ta'ala hat uns MTA gegeben, Allah Ta'ala hat uns für die seelischen, spirituellen und wissensorientierten Programme uns Websites gegeben, Internetseiten gegeben. Wenn wir unsere Aufmerksamkeit diesen Dingen lenken, dann werden wir uns auch auf diesem Wege begeben, um Allah näher zu kommen und uns vor Satan zu schützen. Für Vergnügen und Freizeit, wenn man sich auch andere Sendungen anschaut, dann muss vergewissert sein, dann muss sichergestellt werden, dass die Eltern selbst auch darauf achten und auch darauf achten, was die Kinder sich anschauen. Dass man sich solche Programme und Sendungen anschaut, die fromm sind, die tugendhaft sind, die nicht böse sind. Überall, wo es Böses gibt, wo es Schamlosigkeit gibt, muss man sich schützen. Denn es ist nicht bloß die Schamlosigkeit, denn diese Sendungen führen zu Schamlosigkeit und zu Verboten und zu Dingen, die von Gott wegführen, die Distanz zu Allah herstellen. Aber in jedem Haus muss sichergestellt werden, dass alle Menschen, alle häuslichen, dass alle Mitglieder des Hauses zumindest einmal wöchentlich die Khutbah hören und dann jeden Tag eine Stunde darüber hinaus auch täglich eine Stunde andere Programme anschauen. In den Häusern, wo man darauf achtet, das erkennt man dann auch an den Häusern und man erkennt, dass auch die Kinder und dass auch die Älteren den Glauben, die Religion erlernen und sich darin weiterentwickeln. Jeder, der dem befolgen wird, das in die Praxis umsetzen wird, wird es neben dem religiösen Vorteil auch eine Distanz zum Satan wird hergestellt. Und man wird eine Aufmerksamkeit darauf haben, Allahs Nähe zu erlangen. Auch der Frieden innerhalb des Hauses wird dadurch hergestellt und auch die Segnung wird man dadurch erhalten. So wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam es uns in diesem Gebet gelehrt hat. Eine Mutter hat mich angeschrieben, dass mein Sohn bis zum Alter von 17 Jahren gut war, hat auch Namaz verrichtet, hat auch in der Majlis gearbeitet, gedient. Aber jetzt, wo er älter geworden ist und etwas Freiheit genießt, hat er Freunde, die ihn von der Religion, vom Glauben wegleiten. Ja, es stimmt, dass die Gesellschaft, das Umfeld einen Einfluss auf Jungen hat, aber es ist möglich. Aber wenn die Eltern eine freundschaftliche Beziehung zu ihren Kindern haben, wenn sie wissen, was gut und böse ist, wenn das häusliche Umfeld und die häusliche Gesellschaft und Atmosphäre religiös ist und dem Glauben nahe ist. Und ich habe auch eben gesagt, dass Allah Ta'ala uns auch weltlich gesehen uns Vergnügensprogramme gegeben hat, hat er uns auch für die Erziehung Maßnahmen auf demselben Wege gegeben und gewährt. Wenn man zusammen in der Familie diese Dinge sich anschauen würde, die erzieherischen Dinge anschauen würde, und wenn die Kinder das Gefühl haben, dass sie eine Bedeutung und eine Wichtigkeit im Hause haben, dann werden sie nicht nach draußen für Trost und Frieden suchen. Dann ist es auch die Pflicht der Eltern, dass sie die Bindung der Kinder zur Moschee herstellen. Und ich möchte hier auch die Unterorganisationen und auch das Jamaat-Nizam ansprechen, das Jamaat-System ansprechen, aber insbesondere die Unterorganisationen. Denn sie sind dazu verpflichtet, um ihre Mitglieder sich zu sorgen. Es ist eine kleinere Gruppe, beschränktere Gruppe. Die Khuddam sind
haben, die Khuddam aufzunehmen, die Lajna haben sich um die Lajna zu bemühen und insbesondere die Jugendlichen und die Kinder, die Atfal, müssen aufgenommen und um sie muss gesorgt werden. Und die Lajna muss sich um die jugendlichen Lajna-Mitglieder und um die Nasirat sich sorgen. Das ist sehr wichtig, dass die mit der Jamaat einen engen Kontakt und eine enge Bindung aufgebaut haben. Khuddam sollten solche Khuddam-Teams aufstellen, die verschiedenartige Menschen, die verschiedenartige Khuddam zu sich locken können und eine starke Bindung mit ihnen herstellen können. Aber normalerweise hört man, dass die jugendlichen Lajnat sich beschweren, dass ab dem 15. Lebensjahr alle Frauen in derselben Tanzim sind, in derselben Unterorganisation sind und dann gibt es ältere Frauen, die jüngeren Frauen gegenüber und insbesondere Amtsträgerinnen eine Haltung gegenüber den jugendlichen Frauen haben, dann bringen sie durch ihre Haltung die Frauen, wenn sie die jugendlichen Frauen sogar nicht weg von der Religion bewegen, dann doch von den organisatorischen Programmen. Aber die Haltung der älteren Frauen sollte derart sein und der Amtsträgerinnen sollte so sein, dass sie bindend sind, dass sie die Frauen binden, die jugendlichen Mädchen anbinden an die Jamaat und an die Religion. Und der Satan schaut nur nach solchen Möglichkeiten, wo er dann mit List angreifen kann. Jetzt, wo wir den verheißenen Messias a.s. angenommen haben, dann aus dem Grund, dass wir durch den verheißenen Messias a.s. den letzten Krieg gegen Satan führen. Aber wenn wir durch unsere Tat, durch unsere Handlung dem Satan Möglichkeiten gewähren, unsere Kinder und unsere Jugendlichen wegen der Haltung der Amtsträger, den Satan die Möglichkeit geben, unsere Jugendlichen abzuleiten, dann sind solche älteren Männer und Frauen und Amtsträger nicht Helfer des verheißenen Messias, sondern Helfer Satans. Und das muss jeder Einzelne schauen, dass er selbst auch sich davor schützt und auch die anderen Mitglieder der Jamaat vor Satan schützt. Allah hat uns diesen Segen gegeben und wir müssen es verstehen. Wir müssen Allahs Wohlgefallen erlangen. Jeder, der vernünftig ist unter den Ahmadis, der Verstand besitzt, jugendliche Mädchen und Jungen müssen wissen, sollten bedenken, dass Allah ihnen eine Segnung gegeben hat und diese Gunst erwiesen hat, dass sie Ahmadiyyat annehmen konnten oder in einem Ahmadi-Haus geboren wurden. Dass sie die Möglichkeit bekamen, den verheißenen Messias anzunehmen, dessen frohe Botschaft, dessen Ankunft vom heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, vorher gesagt wurde, der heute, in der heutigen Zeit, Satan besiegen wird. Und deshalb wird er nicht wegen einer älteren Person oder wegen der Haltung eines Amtsträgers nicht sich von der Religion entfernen, sondern er wird Helfer sein des verheißenen Messias, um Satan zu besiegen. Und er wird dafür beten müssen. Und Allah sagt, ich bin Sami und Alim, der hört und der Wissen trägt, der alles weiß. Ich weiß, Allah sagt, ich weiß, wie sehr du die Angriffe Satans fürchtest und ich weiß, wie sehr du darum bemüht bist und dafür betest, sich vor Gott zu schützen, deshalb werde ich deine Gebete erhören. Also bete. Dass du dich auch selbst versuchst, vor solchem Umfeld zu schützen, ein Umfeld, das solche bösen Dinge und böse Gedanken hegt. Du solltest dich auch selbst vor solchem Umfeld und solcher Gesellschaft schützen und bete dafür, dass du immer geschützt und beschützt bleibst vor den Angriffen Satans. Allah sagt,
wenn etwas mit einer guten Absicht, ein Versuch mit guter Absicht und mit ein Gebet wird bei Allah angenommen und du wirst geschützt bleiben vor Satan. Dann sind insbesondere diejenigen angesprochen, die Amtsträger sind, die einen Dienst erweisen, die für die Erziehung und für die Rechtleitung der Mitglieder der Jamaat damit beauftragt sind. Versuchen sie, ihr Wort und Tat gemäß den Lehren Allahs daran zu orientieren. Und beten sie dafür, dass nicht wegen ihretwegen jemand in Satans Schoß landet. Und beten sie dafür, dass niemand der Jamaat Satans Befolger wird. Und Allah sagt, ich werde solche mit guten Absicht, mit reiner Absicht gemachten Gebete werde ich akzeptieren und ich werde auch dich beschützen und auch die anderen dafür beschützen vor den Angriffen Satans. Sonst ist Allahs Hilfe nicht möglich, solange du nicht seine Hilfe erflehst. Wie ich gesagt habe, Satan hat bereits angekündigt zu Allah, wenn du mich nicht dazu zwingst und wenn du mir das gestattest, dann werde ich die Menschen anlocken und verlocken. Und ich werde alles darum tun. Bis wohin Satan in dieser Bemühung, in diesem Versuch geht, ein Gläubiger sei erstmal zur Seite gelassen. Satan kann sogar die Walis, die großen Heiligen Allahs, sogar versuchen zu verlocken und zu leiten. Er versucht, dass sie auch bis zu ihrem Tode, im letzten Augenblick des Todes, sogar etwas Böses tun, sodass sie meine Befolger werden. Dem verheißenen Messias a.s. erzählte jemand einen Traum und der verheißene Messias a.s. hörte sich den Traum an und sagte, der Traum endet bei einer ganz seltsamen Sache. Satan versucht, die Menschen immer durch verschiedene Wege den Menschen zu verleiten, aber es scheint, dass deine Absichten gut sind, denn der Traum endet bei einer guten Sache, bei einer frommen Tat. Denn Hazur sagt, dieser Traum zeigte nämlich, dass der Sehende des Traums sich doch vor dem Satan schützen konnte. Und es kommt häufig vor, dass, wenn der Mensch versucht, sich vor den Angriffen Satans zu schützen, dann ist es nur möglich, wenn Allahs Segen dabei ist, sagt der verheißene Messias. Und dann erzählte der verheißene Messias über einen heiligen Menschen, über einen Waliullah. Als er verstarb, dann waren seine letzten Worte noch nicht. Als der Waliullah im Sterben lag, waren seine letzten Worte Abinahi, also noch nicht. Und ein Schüler von ihm war betete danach inbrünstig, weil er es seltsam fand. Woran liegt es, dass der Waliullah sagte, nicht jetzt? Also sah er in einem Traum, der Schüler sah seinen Waliullah im Traum, diese heilige Person, und der Schüler fragte, was waren deine letzten Worte und warum hattet ihr gesagt, nicht jetzt, oder noch nicht. Und der Waliullah antwortete, da Satan jeden Menschen vor dem Tod angreift, damit sein Glaubenslicht von ihm entzogen werden kann, also kam er auch zu mir und wollte mich vom Glauben abbringen. Und als ich keinen Angriff von ihm, als ich jeden Angriff abwehrte, sagte er zu mir, du hast dich schützen können. Aber ich sagte noch nicht, weil ich noch nicht tot war. Und ich wusste, solange ich nicht tot bin,
bin ich noch nicht im Schutz, auch wenn ich mich jetzt gerade noch abwehren kann. Aber ich weiß, solange das Leben noch in mir ist, solange ich noch nicht tot bin, kann ich nicht behaupten, dass ich mich vor dir habe schützen können. Das ist das Niveau der Waliullah, der heiligen Personen, die uns dieses Beispiel vorgelegt haben. Dass es immer der Versuch Satans ist, die Walis, sogar auch die Walis und nicht bloß einfache Gläubige, vom Glauben auch bis zum letzten Atemzug abzubringen und sie in die Hölle zu führen. Für einen Menschen, für einen einfachen Gläubigen ist es ein Grund für große Vorsicht, dass auch eine Sekunde der Unvorsicht, der Unachtsamkeit ihn von Gott entfernen kann. Und dafür sollte man immer Tauba und Istighfar machen. Dann sagt der verheißene Messias an einer anderen Stelle, Satan versucht den Menschen immer abzuleiten von guten Dingen, sogar, dass er auch in guten Taten versucht, von der Güte abzubringen und versucht, irgendwo immer Verderbnis reinzubringen. Zum Beispiel, wenn einer das Gebet verrichtet, dann versucht Satan auch darin, Lüge und Unehrlichkeit reinzubringen. Er will in dem Herzen der Menschen einbringen, die zur Schaustellung führt, damit das Namaz, auch das Gebet, nicht mehr losgelöst ist, befreit ist von bösen Dingen. Also auch der Vorbeter wird angegriffen. Weil die Angriffe Satans auf den bösen und Atheisten und unreligiösen Menschen ganz klar und ganz offen sind. Aber auch auf die Gläubigen und auf die Frommen versucht er Angriffe zu üben. Und sie durch List versucht er sie anzugreifen. Diejenigen, die unter dem Segen Allahs walten und die feinen Angriffe Satans kennen, beten dagegen oder dafür. Aber die noch schwach sind, lassen sich abbringen vom guten Wege. Also sollte ein Gläubiger immer beten dafür und Istighfar sprechen, dass er immer vor den Angriffen Satans beschützt und geschützt ist. Und der verheißene Messias salam regt an zum Istighfar, indem er sagt, Allah Ta'ala hat Istighfar für ewig bestimmt, dass der Mensch, egal ob die Sünde sichtbar ist oder unsichtbar, ob er dessen bewusst ist oder unbewusst und ob es die Hand oder der Fuß und die Auge, das Ohr und die Nase ist oder die Zunge ist, dass er sich davor schützt und in dem Istighfar macht, um Vergebung betet. Heutzutage sollte man das Gebet von Hazrat Adam a.s. sprechen, das da lautet: O unser Herr, wir haben, wenn du uns nicht vergibst und nicht barmherzig zu uns bist, werden wir zu den Sündigen zählen. O Freunde, sagt der verheißene Messias, schaut euch die Gnade Allahs nicht mit Unachtsamkeit, seid wie ein Kind, der die Gebote befolgt, betet und betet, denn das ist der Schlüssel zu allen Kräften, und wenn du das Gebet verrichtest und dabei stehst, dann tu es nicht so, als ob es ein Ritual wäre, sondern reinigt euch, so wie ihr körperlich reinigt, auch spirituell, und reinigt euch vor den Götzen in eurem Inneren. So wie ihr eure Körperteile reinigt, so reinigt auch euer Herz von allem, was nicht Gott ist in eurem Herzen, und betet im Gebet und macht es euch zur Gewohnheit zu jammern und zu weinen, damit Allah gnädig zu euch ist. Seid wahrhaft und ehrlich, da Gott euch sieht. Also sollte immer Wahrheit und Wahrhaftigkeit sein und immer sollte bewusst sein, dass Gott einen anschaut. Wie sind eure Herzen?
Allah sieht, wie eure Herzen sind, sagt Husur. Kann man ihn betrügen? Sehr unglücklich ist jener, der seine bösen Taten bis zu jenem Ziele führt, bis zu jener Höhe führt, dass Gott nicht, als ob Gott nicht sei. Und dann wird er vernichtet und Gott kümmert sich nicht um ihn. Verheißener Messias sagt, die Logik ist auch Satan und auch die leere Philosophie ist auch satanisch. Reine Logik, reine Philosophie, also bloße leere Logik und leere Philosophie ist satanisch, wo nicht die Suche nach Gott ist. Wenn du nur auf diesem Wege schreitest, dann wirst du den Glauben und das Licht des Glaubens verlieren. Und es führt zu Schamlosigkeit und es bringt der Gottlosigkeit und dem Atheismus nahe. Also macht euch ein derartiges Herz, das arm ist und nehmt ihn an, ohne nach Gründen und Weisheiten zu suchen, ohne warum zu fragen. Folgt seinen Geboten, so wie ein Kind die Gebote, die Aufträge der Mutter befolgt. Die Lehren des Koran wollen euch zu dem Gipfel Taqwas führen, also achtet darauf und höret, was der Koran sagt und möge Allah uns dazu befähigen, dass wir uns vor dem Satan schützen, dass wir Gott anbetend, dass wir vor ihm uns verbeugen, seine Lehren befolgen, die Lehren des heiligen Koran befolgen und dass wir zu jenen zählen, die dankbar sind dafür, dass wie Allah uns befähigt hat, seinen Auserwählten anzunehmen, der den Satan vernichten wird und besiegen wird. Möge Allah uns dazu befähigen, dass wir das Versprechen, das wir im Gelübde abgelegt haben, gegenüber den verheißenen Messias, dass wir das erfüllen und zu denen zählen, die Satan besiegen. Möge Allah uns dazu befähigen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.